Wir haben es geschafft. Die Monate der Verzweiflung sind vorbei. Die neue Folge Ein Leben mit Harry Potter ist tatsächlich fertig geworden. Ich habe mir wochenlang den Kopf darüber zerbrochen, wie diese Folge wirklich aussehen kann, soll, darf, weil ich ja ursprünglich angekündigt hatte, dass wir hier Filme 3, 4 und 5 besprechen würden. Aber ich habe das einfach nicht hinbekommen, diese 3 Filme ausführlich zu besprechen, denen genug Zeit zu geben, ohne dass die Folge 70 Minuten lang geworden wäre. Deshalb gab es eine kleine Planänderung. Wir werden in dieser Folge über die Filme 3 und 4 sprechen, in der dritten Folge über 5 und 6 und dann wird es noch eine vierte Folge geben, wo wir dann über Filme 7 und 8 und so das Vermächtnis von Harry Potter sprechen werden, zumindest falls wir innerhalb der nächsten 3 Jahre so weit kommen sollten. Jetzt aber erstmal geht's mit der zweiten Episode los von Ein Leben mit Harry Potter. Viel Spaß! Harrys Kindertage sind definitiv vorbei. Harry Potter und der Gefangene von Azkaban schockierte damals alle mit seiner düsteren Stimmung und seinen Horrorelementen. Harry Potter und der Feuerkelch befasst sich ausführlich mit den ersten Liebesbeziehungen zwischen den ganzen Figuren. Aber diese Filme waren nicht nur wegen ihrer neuen Stimmung so umstritten. Während die ersten beiden Teile noch sehr treue Buchumsetzungen waren, wurde nun konsequent der Rotstift angesetzt. Ganze Charaktere und Handlungsstränge waren nie wieder gesehen. Doch was mich damals so wütend gemacht hat und mich diese Filme hat verfluchen lassen, das entpuppt sich für mich heute als einzig richtige Entscheidung. Wir gehen der Reihe nach und fangen mit Harry Potter und der Gefangene von Azkaban an. Lumos Maxima! Nachdem Chris Columbus mit den ersten beiden Filmen die Grundlage für die Filmserie gelegt hatte, war er so ausgelaugt, dass er den Regieposten abgab und in die etwas weniger stressige Rolle eines Producers schlüpfte, obwohl er ursprünglich vorhatte, tatsächlich alle 7 Filme zu drehen. Diese Entscheidung formte die Filmserie wie kaum eine andere, denn der Familienfilmspezialist Chris Columbus wurde ersetzt durch den damals noch relativ unbekannten Alfonso Cuarón, der mit seinem Film Y tu mamá también, und ich entschuldige mich dafür, dass ich diesen Namen wahrscheinlich gerade völlig falsch ausgesprochen habe, einige Jahre zuvor 2 Jugendliche auf eine Reise voller Sex und Drogen mit einer Endzwanzigerin schickte. Der nächste logische Schritt natürlich Harry Potter. Und doch entpuppte sich diese Wahl für den Regieposten als Geniestreich. Mit Azkaban gelang Cuarón in allen Aspekten ein gewaltiger, qualitativer Sprung nach vorne, den ich damals aber trotzdem nicht ganz wertschätzen konnte. Die Erklärung dafür ist ganz einfach. Cuarón folgte zwar noch immer den Geschehnissen des Buches, erzählt sie doch auf sehr eigene Art und Weise. Während Stein der Weisen und Kammer des Schreckens schlichte Nacherzählungen darstellten, ist Azkaban vielmehr eine eigene Interpretation. Eine bekannte Geschichte wird hier auf eine neue Art und Weise erzählt. Buchfans, die also einfach nur eine 1:1 Umsetzung sehen wollten, werden hier das erste Mal enttäuscht. Wer jedoch einfach nur einen großartigen Film sehen will, der ist hier an der richtigen Adresse. Während sich die beiden ersten Filme noch auf die Geschichte konzentriert haben und dafür die Charakterentwicklung ein bisschen vergessen haben, gibt es hier gar keine große Geschichte zu erzählen. Stattdessen stehen einzig und alleine die Figuren im Vordergrund. Auch wenn mit Blick auf das große Ganze hier nicht besonders viel passiert, ist der Streifen elementar wichtig für das Verständnis der gesamten Reihe. Denn während Harry, Ron und Hermine nach Kammer des Schreckens noch immer wie 3 recht charakterlose Stereotype wirkten, fühlten sie sich nach diesem Film tatsächlich wie echte Menschen an. Sie laufen nun mit ihren eigenen Klamotten durch Hogwarts, statt die immer gleichen Schuluniformen zu tragen. Sie reden wie echte Jugendliche miteinander, statt gefühllos vom Skript abzulesen.
und sie benehmen sich nun das erste Mal wie Teenager, was dann etwa zu solch großartigen Momenten hier führt. Look who's here. Ah, come to see the show. You foul, loathsome, evil little cockroach! Hermione, no! He's not worth it. Malfoy, you okay? Let's go! Come, quick! Let's go away. Run, not a word to anyone, understood? That felt good. Not good. Brilliant. Dazu kommt dann noch die phänomenale Regie von Alfonso Cuarón, der im Gegensatz zu den ersten Filmen zahllose spannende Kameraeinstellungen wählt. Dank vieler etablierender Kamerafahrten bekommen wir zum ersten Mal ein Gefühl für die Räumlichkeiten. Und mit dem Besuch von Hogsmeade dürfen Harry, Ron und Hermine nun auch abseits der Schulgemäuer die Welt erkunden. Nicht nur die Hauptdarsteller und die Figuren, die sie darstellen, scheinen das Teenageralter erreicht zu haben und anzufangen zu rebellieren, sondern auch der Film selbst. Mit Horrorelementen und einer ziemlich kleinen, also nicht besonders großen, epischen, aber nichtsdestotrotz unglaublich packenden Geschichte rund um den verurteilten Mörder Sirius Black, großartig gespielt von Gary Oldman, nimmt sich Cuarón eine bekannte Welt und stellt sie vollkommen auf den Kopf. Diesem bunten, magischen Ort wachsen plötzlich Wurzeln, die fest in der Realität verankert sind und uns die Charaktere wesentlich näher bringt. Gleichzeitig bietet Azkaban immer wieder eine kleine Prise Humor, ohne aber die ernste Grundprämisse damit zu betrügen. Housekeeping. I'll come back later. Man kann dabei gar nicht oft genug erwähnen, was für einen gigantischen Schritt nach vorne Azkaban aus einer filmischen Sicht darstellt. Wie in der ersten Folge bereits erklärt, musste sich Regisseur Chris Columbus damals noch so sehr darauf konzentrieren, eine ansatzweise nutzbare Leistung aus den jungen, unerfahrenen Darstellern herauszukitzeln, dass an aufwendige Kamerafahrten während den Gesprächen einfach nicht zu denken war. Wenn die ersten beiden Filme ohne Unterbrechung hintereinander weggedreht wurden, gab es zwischen Teil 2 und 3 jedoch eine etwas größere Pause, in der Daniel Radcliffe, Rupert Grint und Emma Watson sehr viel dazugelernt zu haben scheinen. Insbesondere Watsons Hermine wirkte plötzlich richtig überzeugend und echt. Während dieses Gespräch hier zwischen Rons Vater und Harry im ersten Teil noch garantiert an einem Tisch sitzend gedreht und mit unzähligen Schnitten präsentiert worden wäre, wandern die beiden Figuren nun konstant durch den Raum, während im Hintergrund Dutzende Darsteller ihre kleinen Rollen spielen und es über 90 Sekunden lang keinen einzigen Schnitt gibt. Das ist im Vergleich zu Cuaróns späteren One-Shot-Orgien Children of Men und Gravity immer noch nicht die Welt, war für diese Filmserie jedoch eine kleine Offenbarung. Das erste Mal wirken die Gespräche natürlich und die Umgebungen sehen dank dieser neuen Inszenierung nicht mehr nur so aus wie wunderschöne Filmsets, sondern tatsächlich wie echt existierende Orte. Die sehr viel bessere Inszenierung und schauspielerische Weiterentwicklung der Darsteller geht dabei Hand in Hand mit der sehr viel düsteren Interpretation von Hogwarts und Co. Das heißt jetzt nicht, dass ständig Blut von der Decke tropft oder alle paar Minuten irgendein Jumpscare ins Bild springt, aber die Darstellung dieser Umgebungen ist einfach grundsätzlich anders. Während Hogwarts im ersten Teil noch wie ein wunderschönes Märchenschloss wirkte, wirkt es nun eher wie ein gotisches, heruntergekommenes Schloss. Das wird hervorragend dargestellt durch die erste Vorstellung von Hogwarts im ersten und im dritten Teil. Schaut euch einfach mal diesen direkten Vergleich an. It's just bewitched to look like the night sky. I read about it in Hogwarts, a history.
to another year at Hogwarts. Harry Potter und der Gefangene von Azkaban ist die Grundlage für alle danach folgenden Filme. Cuarón erlaubte es den Darstellern, eigene Entscheidungen zu fällen und die Figuren selbst zu formen und machte so aus den sterilen Klischees aus Teil 1 und 2 glaubhafte Jugendliche mit Stärken und Schwächen. Und hier wird dann endgültig deutlich, was für eine unglaublich gute Arbeit Christopher Columbus und Co. beim Casting für den ersten Film geleistet haben. Denn die drei Hauptdarsteller sind ihren Figuren nicht nur optisch unheimlich ähnlich. The first thing that I did with the three kids was to talk about what was important in Azkaban that was relevant for them as real people. Let's do something, just to get our timing right. I said, okay, I want you to write an essay in first person, you as Harry, you as Hermione, and you as Ron. And I want you to tell in this essay the story of your life from the standpoint of Harry, but investing that Harry with your own personal experiences and your own personal emotions. He was really interested in what we all thought of our characters, and it was his way of getting to know us. I loved writing down all my thoughts on her and scanning through the books to find quotes to back up what I was saying, and I loved that he had asked me to approach the role in an intellectual and personal way. Emma, being Hermione, wrote something like 30 pages long. Emma just came in with reams and reams of paper. That had this brilliant purity. I came in with one side of A4. Daniel wrote something with raw emotions. Rupert, being Ron, didn't deliver the essay. It would have been quite helpful had I done it. I actually forgot to do mine. I think it was around some exams as well, and it was quite a lot. And actually, when I questioned why you didn't deliver, it says Ron would never deliver the essay. So I said, okay, you understand your character, it's perfect. We just did what our characters would do. It's just works, isn't it? Ich könnte ewig mit dieser Lobhudelei weitermachen. Gary Oldman und David Thewlis sind als Sirius Black und Professor Lupin eine unglaubliche Bereicherung für die Serie. Der Soundtrack ist immer noch hervorragend, entwickelte sich aber gleichzeitig auch passend zum düsteren Film weiter und die Geschichte ist zu jedem Zeitpunkt spannend. Ja, viele Plotpoints aus dem Buch wurden extrem gekürzt oder sogar komplett herausgeschnitten, was den damaligen Buchfan in mir schlicht und einfach nicht mehr erlaubte, diesen Film vernünftig für sich zu beurteilen. Doch heute erkenne ich, dass jeder entfernte Handlungsstrang dazu diente, den Charakteren mehr Zeit zum Wachsen zu geben. Was Harry und Co. nicht direkt betraf, wurde eiskalt rausgekürzt. Der Gefangene von Azkaban wurde damit zu meiner Meinung nach dem besten Film der Reihe. Harry Potter-Fan oder nicht, diesen Streifen sollte man wirklich gesehen haben. In our dreams, we enter completely our own world. You know, it's completely our own world, and we like to swim in the deepest waters and fly. They had put a fart machine into my sleeping bag. This hall echoes. And Michael Gambon had actually been pressing it during the take, I found out. Und nachdem die Verantwortlichen den Rotstift erstmal angepackt haben, haben sie ihn so schnell auch nicht mehr losgelassen. Das merkte man vor allen Dingen im nächsten Film mit Harry Potter und der Feuerkelch, was dazu führte, dass ich diesen Film damals im Kino absolut gehasst habe. Harry Potter und der Feuerkelch war mit 636 Seiten im Original mehr als doppelt so lang wie der Gefangene von Azkaban. Und bereits dort mussten einige Plotpoints entfernt, verändert oder ersetzt werden. Das stellte die Verantwortlichen natürlich vor ein Problem, für das sie tatsächlich auch an eine Lösung arbeiteten, zu der sie einige Jahre später noch zurückkehren würden. On the third film, Alfonso had begun to alter the process of how we looked at the books. The books were getting longer, and already by the third book, we were reaching a length where it was becoming clear that we were going to have to make some serious edits. And the choice that Alfonso made was to tell the story from Harry's point of view, and things that didn't relate to Harry sometimes fall by the wayside.
But the fourth book was the first one that we contemplated dividing into two. Man hatte also die Wahl. Entweder man würde das Buch in 2 Filme aufteilen, or you had to take a very strong line on it and say, no, it's only this, and we'll dispense with everything else. And I thought that it was a great thriller. It's like a Hitchcock thriller. And I was very convinced that it was only one film, so I was simply ruthless with the stuff that I couldn't see a way of doing. Ja, oder man musste die Geschehnisse des Buches skrupellos zusammenkürzen, was dann eben auch passierte. Der Mann, den ihr da gerade gehört habt, das war Mike Newell, der neue Regisseur für Harry Potter und der Feuerkelch. Und er hatte einen unglaublich undankbaren Job. Alfonso Cuarón hatte es so toll geschafft, diese Serie neu zu erfinden mit Azkaban, dass ein erneut sehr düsterer Film schnell wie irgendein billiger Abklatsch von Azkaban wirken konnte, weshalb sich Newell schließlich dazu entschieden hat, eine andere Richtung einzuschlagen. I was going to do what Alfonso did. I said, now they're growing up. That's the real point about it. They're growing up, and the story is much blacker and more serious, and we're going to frighten them. And so I'm going to make it really sort of dark and creepy and whatnot. And then Alfonso very sweetly said, if you want, you can have a look at the first sort of 40 minutes of my film. And then I went to his cutting room, and they showed me this dark and creepy world that he had made. And so I had nothing to do. What was I going to do? I had to reinvent the wheel. And so what I had to do, in a way, was to make the emotional complication that was going to hit these kids at 15. So I concentrated on that. All of those smiles and whatnot, that's all good stuff. And so what I got was, probably got a funnier film. Ja, bunter, fröhlicher, lustiger sollte Harry Potter und der Feuerkelch werden und mein 14-jähriges Ich hatte damals unglaubliche Probleme damit, denn dieses bunte, fröhliche, lustige kommt vor allen Dingen daher, dass die Figuren das erste Mal ihre romantischen Gefühle zueinander zu entdecken und das war mir damals vor allen Dingen peinlich und unangenehm. Ich wollte nicht sehen, wie sich Hogwarts stundenlang auf einen großen Tanzball vorbereitet, wie Ron eifersüchtig Hermines Tanzpartner verflucht, wie Harry seiner ersten Liebe Cho nahezukommen versucht, während diese in Edward verknallt ist, weil der so schön funkelt und ja, glaubt mir, Harry Potter und der Feuerkelch verbringt eine Menge Zeit mit diesen Geschichten und das ist auch heute nicht wirklich revolutionär, aber wenn du nicht gerade selbst so ein junger Teenager bist, dann kannst du zumindest erkennen, dass es einfach nötig ist, diese Figuren so darzustellen, denn die stecken nun mal in der Pubertät und es wäre total seltsam gewesen, das einfach zu ignorieren. Zudem gibt es ja Gott sei Dank auch noch einen richtigen Konflikt abseits der ganzen Liebesgeschichten. Dieser ist nun aber sehr viel weniger persönlich, als es noch bei Azkaban der Fall war. Dort war Harry auf der Suche nach seinem letzten noch lebenden Verwandten in der Zauberwelt, der gleichzeitig ein gesuchter Mörder war. Das große Ganze wiederum, also Voldemorts versuchte Wiederauferstehung, machte dort ein Jahr lang Pause. Und auch beim Feuerkelch scheint dieser Handlungsstrang die längste Zeit keine große Rolle zu spielen. Stattdessen konzentriert sich der Film auf das Trimagische Turnier, bei dem ein Hogwarts-Schüler gegen jeweils einen Auserwählten von 2 rivalisierenden Schulen antritt, um Ruhm und Ehre für sich und seine Lehrer und Schulkameraden zu erlangen. In unserer Welt könnten die Schüler dafür ein paar Bälle bei den Bundesjugendspielen durch die Gegend werfen, aber Hogwarts hat ja bekanntermaßen eine leichte Tendenz zur Übertreibung. Siehe auch den potenziell schülertötenden Riesenkampfhund, den potenziell schülertötenden Riesenknüppelbaum oder der potenziell schülertötenden riesigen fucking Todesschlange aus Die Kammer des Schreckens. All das ist nun mal irgendwie normal bei Hogwarts. Deswegen wird den Schülern nicht einfach nur ein Ball gereicht, sondern stattdessen, ich weiß nicht, ach so, ein fucking Drache. Blöd für die Schüler, deren Eltern und Hogwarts Anwälte, aber gut für uns, denn durch das Trimagische Turnier bekommen wir das erste Mal wirklich große, bedrohliche Action-Szenen geboten, allen voran Harrys Kampf gegen besagten Drachen, der von einer Arena bis hin zu den Dächern Hogwarts führt. Während die CGI-Effekte der ersten beiden Filme noch hoffnungslos veraltet waren, kann sich diese Verfolgungsjagd auch heute noch absolut sehen lassen.
Was ich übrigens nicht mehr sehen lassen kann, und ich bin mir sicher, ihr habt nur darauf gewartet, dass ich das erwähne, sind diese verdammten Frisuren. Ernsthaft, man kann nur anhand dieser Frisuren erkennen, dass sie zu pubertierenden Jungen gehören, die gerade gegen das System rebellieren, indem sie nicht zum Friseur gehen und möglichst scheiße aussehen. Glaubt mir, ich kenne mich da aus. Also, das war's wohl mit Harry Potter und der Feuerkelch. Ein lustiger, bunter Actionfilm, der zwar keiner Fliege was zu Leide tut, aber trotzdem richtig gut dabei unterhält. Das war's. That's it. Und plötzlich... Cedric! My boy! Holy fuck! Harry Potter und der Feuerkelch räumt am Ende einfach mal auf. Mit allem. Das Trimagische Turnier war nur ein Teil von Voldemorts reichlich komplizierten Plan, um Harry zu einem Friedhof zu teleportieren, wo Voldemort endlich nach 4 Filmen tatsächlich wieder aufersteht. Und wie? The Dark Lord shall rise again. Die ganze schrullige Stimmung des Films, das unschuldige, lustige, bunte, all das scheint nur eine Vorbereitung gewesen zu sein, um diesen alles verändernden Moment noch wirkungsvoller werden zu lassen. Voldemorts Diener trennen sich freiwillig Gliedmaßen ab, Cedric wird gnadenlos ermordet, Harrys halber Arm wird aufgeschlitzt, Cedrics Vater fleht um das Leben seines Sohnes. Shit is happening. Und mittendrin der großartige, sensationelle Ralph Fiennes als Lord Voldemort. Mit seinem schlangenartigen Gesicht und seinen fast schon tänzerischen Bewegungen schafft Fiennes einen einzigartigen Bösewicht, der mir damals bereits das Fürchten gelehrt hat. You've been taught how to duel, I presume, yes? First, we bow to each other. Come on now, Harry, the niceties must be observed. Dumbledore wouldn't want you to forget your manners, would he? I said, bow. That's better. And now... Crucio! Atta boy, Harry. Your parents would be proud. Und diesen Charakter so zu erschaffen, das verlangte tatsächlich Mut von den Verantwortlichen. Das ist kein Comic-Bösewicht, das ist eine wahnsinnige, unglaublich intelligente, verstörende Manifestation des Bösen, die sich tatsächlich darauf freut, seine Opfer zu quälen und diesen einen Jungen endlich umzubringen. Das ist ein absolut großartiges Ende für diesen Film und damit ist auch die einzig wirklich große Schwäche von Harry Potter und der Feuerkelch, dass es nicht Harry Potter und der Gefangene von Azkaban ist. Feuerkelch ist ein toller Film, dem jedoch das Einzigartige, das Charakteristische vom dritten Teil etwas abhanden gekommen ist. Während Cuarons Einfluss in jeder Sekunde von Azkaban spürbar ist, wirkt Feuerkelch mit Ausnahme seines überraschend konsequenten Endes mehr wie das Produkt eines ganzen Studios. Regisseur Mike Newell schaffte es nicht, dem Ganzen seinen eigenen Stempel aufzudrücken. Ist das wirklich schlimm? Eigentlich nicht, denn Feuerkelch profitiert enorm davon, dass die Charaktere nach dem dritten Teil wesentlich realer und nachvollziehbarer wirkten. Da ist es dann tatsächlich auch völlig unwichtig, wie viel aus dem Buch herausgeschnitten wurde. Ich erinnere mich noch daran, wie ich bereits nach 10 Minuten wutschnaubend aus dem Kinosaal stürzen wollte, als die im Buch unglaublich lange und epische Quidditch-WM mit all ihren Geschichten und Abenteuern schlicht und einfach übersprungen wurde. Aber nun, wo ich mich nicht mehr daran erinnere, was nun genau fehlt, kann ich ganz sicher sagen, es schadet dem Film nicht. Harry Potter und der Feuerkelch ist ein spannender, lustiger, trauriger, verstörender Film, der als ganz eigene Interpretation des Buches wunderbar funktioniert. Was dabei rauskommt, wenn so eine Adaption nicht so gut wird,
das bekommen wir das erste Mal zu sehen mit Teil 5, mit Harry Potter und der Orden des Phönix. Und wieso genau das der Fall ist und wie sich im Vergleich Harry Potter 6, also Harry Potter und der Halbblutprinz schlägt, das sehen wir dann in der nächsten Folge, hoffentlich im Laufe des nächsten Jahres, hier bei Ein Leben mit Harry Potter. Vielen Dank fürs Zusehen und bis dann. Tschüss. Das war's mit der zweiten Folge von Ein Leben mit Harry Potter und ich werde mir die größte Mühe geben, dass es für die dritte Folge nicht ganz so lange dauert wie jetzt. Diese Art der Videos können wir ausschließlich produzieren, weil ihr uns direkt auf Patreon unterstützt. Natürlich rechnet sich sowas nicht, wenn man so ein knapp 30-minütiges Video über Harry Potter produziert im Jahre 2015, aber wir haben da halt wahnsinnig viel Spaß dran und ich hoffe, ihr auch. Wenn ihr also uns weiterhin ermöglichen möchtet, dass wir auch in Zukunft diese Art der Videos produzieren können, dann könnt auch ihr uns auf Patreon unterstützen mit einem monatlichen Beitrag. Jeder noch so kleine Beitrag hilft oder auch nur Freunden und der Familie Bescheid zu sagen, was für großartige zwei Leute ihr da bei Hooked entdeckt habt. Ihr findet den Link zu unserer Patreon-Kampagne in der Beschreibung und da gibt es dann alle weiteren Informationen dazu, wie ihr uns da unterstützen könnt. Ich bedanke mich ganz, ganz herzlich für eure Unterstützung, nicht nur monetär, sondern auch mit euren Kommentaren und dem regelmäßigen Einschalten von diesen Videos. Es macht sehr, sehr viel Spaß. Ich wünsche euch jetzt noch einen guten Tag und tschüss.